Werden alle total neidisch werden, wenn die meinen Gin-Pokémon sehen? Au, verdammt nochmal! Hi, fett Arsch! Hi, du Schwanzwedler, du hast wohl auch die Werbung gesehen? Yo, ich hab Rooster, Lamtron und Schuh! Ganz nett, aber ich hol mir einen Pinguin, das ist der schärfste! Scheiße, keine Pinguins mehr! Kenny, ich mag deinen letzten Pinguin, kann ich ihn haben? Los, Kenny! Gib mir den Pinguin!